Hallo, ich habe mir mal wieder ein bisschen Zubehör für mein iPhone bestellt. Und zwar hatte ich mal im Apple Store geschaut, da gibt es ja das Apple AV-Kabel Composite Video für 39 € und eine günstige Alternative habe ich jetzt gefunden bei Amazon. Das heißt Amazon Basics Composite AV-Kabel für Apple iPhone, iPad und iPod ist 2 Meter lang. War, als ich es bestellt habe, nicht lieferbar, aber jetzt kam es dann doch rund, wie viel sind 7 Tagen an und hat 17,99 € gekostet und ist jetzt auch auf Lager verfügbar. Ja, das Kabel ist 2 Meter lang und ich wollte jetzt mal ein kleines Unboxing-Video machen und euch dann auch noch mal kurz am Fernseher zeigen, ob soweit auch alles funktioniert. Ja, das Paket kam heute an, mit DHL wurde es geliefert und packen wir es doch jetzt einfach mal aus. Ansonsten ist jetzt eine Frustration-Free Verpackung. Gibt es jetzt wohl des Öfteren auch mal bei Amazon. Ansonsten, ja, Made for iPhone, iPod und iPad. Schneiden wir das Ganze mal auf. Und ja, da ist schon das Kabel. Um weitere Informationen zu diesem Produkt zu erhalten, kann man auf die Amazon-Webseite gehen und die Produktnummer eingeben, steht hier oben noch drin. Ansonsten sieht das Kabel erstmal soweit sehr interessant aus. Wie gesagt, es ist 2 Meter lang und ja, hat den Dock-Konnektor-Anschluss und 3 Cinch-Anschlüsse und einen USB-Anschluss. Und ja, jetzt werde ich das doch gleich einfach mal am Fernseher austesten und mal schauen, wie das dann alles funktioniert und ob es eine günstige Alternative zu dem eigentlichen Kabel von Apple ist. Das war es erstmal von meiner Seite. Ich schalte jetzt gleich rüber zum Fernseher. Bis gleich. So, da bin ich nun wieder. Ich habe jetzt mein iPhone 4 an den Fernseher angeschlossen mit dem Kabel. Hinten am Fernseher die 3 Cinch-Anschlüsse, die ich eben gerade schon gezeigt habe, und ja, am iPhone Docking-Anschluss. Ich habe jetzt mal meine kompletten Aufnahmen aufgerufen und da habe ich ein kleines Video auf der Cebit gedreht. Ja, und wie man sieht, das Bild wird schon übertragen. Ich starte mal das Video und soweit ist der Ton auch da. Ich habe den erstmal ein bisschen leiser gedreht. Kann ich jetzt noch ein bisschen lauter machen. Und ja, klappt soweit super. Ich würde sagen, das Kabel ist in Ordnung, kann man so ohne weiteres nutzen. Und ja, falls ihr noch Fragen habt, könnt ihr gerne diese in die Kommentare reinschreiben und ich werde die dann natürlich beantworten. Gut, das war's soweit. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Ciao!